Es geht weiter, stets heiter bei Fire Emblem Engage, hier mit Kapitel 21, wo wir noch voll dabei sind, stand nur mittendrin. Und ja, wir haben immerhin schon mal Sephir und Chris sind wir losgeworden. Jetzt nervt uns zwar einfach die böse Will, muss man fast schon sagen, hier mit ihren, naja, ständigen Doppelgängern, den ich irgendwie noch aus dem Weg gehen muss oder sie direkt vernichten muss, eins von beiden. Wobei ich glaube, ich eher die Tendenz hätte zu sagen, komm, ich lasse die auf der Seite einfach so mal sein, wie sie gerade sind. Zum Beispiel den hier auch, obwohl der gerade verdammt weit kommt, den wir vielleicht vorne gerne platt machen. Etwas in der Art, ja, da wäre eine Option, ne? Der natürlich auch verronnen, aber ich muss jetzt halt leider umgehen. Also quasi den vorne noch wegkriegen, also von hier aus und dann hier abhauen. Natürlich die anderen hier, ja, und dann wieder die Truppen in der Mitte sammeln, aber dann irgendwie nach links und rechts quasi aufteilen. Also quasi sagen, vielleicht hier 5 Stück oder 6, besser gesagt, hier 6 Stück. Dann schlagen wir uns den Weg so frei. Das wäre eine Option. Gut, Michael Lucina. Normal angreifen, ne? 4. Stufe. Nein. Dimensionsfalkion, ne? Der macht Damage. Turmtötern wären natürlich auch immer cool. Da sie ja Wyvern sind, sind sie damit eigentlich auch Drachen, ne? Also insofern, das passt schon. Schau mal hier hin wegen Kombi-Angriffen. So, dann die hier. Was haben die so Werte? Viel Verteidigung, ein bisschen mehr Resistenz. Der und der. Na komm, wir erstmal die platt. Diamando-san! Ja, nee. Lass mal. Jo. Schon besser. Ein Hoch auf den Krieger in ihm. Kraftimpuls Plus, sehr gut. Citrinbeile, wo stelle ich sie hin? Hier. Mache mal Veron, Gebaden. Natürlich kill ich sie nicht, ihn nicht. Ich kann natürlich auch hier hinstellen, nach halt in die Front gehen. Da geht auch jetzt mit Excalibur und weg ist er. Das wird gehen. Excalibur plus 1. Gut, damit wäre eigentlich auf der linken Seite soweit alles fürs erste Mal gemacht, weil die anderen 4 Stück, die kommen jetzt einfach mal, das ist ja kein Problem. Ihr werdet da soweit ready zum Engagen, das machen wir aber später. Pechkatz plus 2, Donnerschwert, du hast natürlich eine ordentliche Power. Aber kann ich hier mit dem Schnitter plus 2 angreifen, zweimal mit 43er Crit-Chance, das wohl einmal davon kriten. Ich bin schon ein bisschen nervös geworden, muss ich zugeben. Jetzt doch drin. Ich habe hier normalen Kanter, nicht Kanter Plus, deswegen ist gerade hier ein bisschen schwer. Aber irgendwas. Können wir rüber mit dem Speer so killen, ne? Ich will nur ganz kurz gucken. Okay, das wird gehen, gut. Das heißt, ich muss erstmal den hier loswerden. Ich habe hier natürlich auch einen Kanter. Der hilft mir jetzt bei dem Ding hier jetzt nicht so viel, außer wenn wir direkt hier hingehen. Ja, war ja klar. Also ich muss hier so oder so jemanden hinstellen, um das abzufangen. Ja gut, schau, wir haben hin, der ein bisschen Resistenz hat, da geht schon.
Buch kommt leider fast ein bisschen spät dafür mit Movia. Dann trifft halt immer, und ich treffe nicht immer, da ist halt auch ein bisschen doof gerade. Aufgepasst, er hat noch keinen Kanter, da muss er ein bisschen vorsichtig sein. Ich habe zwar mit ihm eine relativ gute Resistenz, das soll man nicht unterschätzen. Sie hat ja auch keinen Kanter. Ich meine, klar, er kann zumindest schon mal den da loswerden. Das Clomid war sogar besser als Movia, will man nicht richtig in den Kopf, muss ich zugeben. Er ist ein bisschen surreal. Aber es ist so. Was willst du machen? Könnte man auch mit Ragnell, ne? Spielt keine große Rolle. Ragnell hätte eine Crit-Chance, theoretisch. Also eine höhere, besser gesagt. Gut, ich meine, Sandsturm ist immer so eine Sache, ja. Manchmal macht es, manchmal auch nicht. Oh, Moment, da war gerade ein bisschen doof von mir. Ich habe natürlich noch Chloe da. Aber ich muss hier sowieso was anderes machen. Stimmt, nicht vergessen. Dann kann ich natürlich den Mage loswerden. Habe hier nochmal Kanter. So. Der kommt dummerweise ja auch dahin, ne? Der ist auch ein bisschen nervig insofern. Das wäre cool, wenn ich den noch irgendwie loswerden könnte. Movia, du bist momentan gerade zu nichts mehr zu gebrauchen, Alter. Muss ich leider jetzt mal so deutlichere Worte finden. Das ist gerade ein bisschen doof mit ihm. Foron. Ja, ich habe mit dir erkannt, da bringt uns aber hier nicht so viel. Blick gerade, wer hat von euch über die Rettung noch dabei? Sie hat theoretisch die Fallen noch, die könnte ich auch mal nutzen. Vielleicht für ihn hier, also den würde ich eher nicht machen, Verzerrter, weil der Alfred blockt den schon ab. Er kriegt ein bisschen Damage, ja, aber das war es eigentlich auch. Ich würde gerne den irgendwie platt machen und den noch. Weil da mit der Magie, es ist zwar in Anführungszeichen nur for one, aber trotzdem, das ist mir mit 42 ist mir zu viel des Guten. Das heißt, ich würde einen von denen zu mir teleportieren und platt machen und den anderen, und da muss man jetzt halt gucken, wer von euch hat Rettung. Sie hat Rettung, okay. Das heißt, den anderen, da ist natürlich doof, was ich jetzt so gemacht habe. Ich müsste fast schon mit Boucherolin irgendwie da näher ran. Also Boucherolin synken und dann schnell den Typen da drüben platt machen, also ohne Rettung agieren sogar. Beim Movie kommen ja nicht nah genug ran an den Typen da. Natürlich wäre, da haben wir es eigentlich gerade schon, wäre der Move mit Doppelgänger natürlich auch eine Option, hä? Doppelgänger nehme ich nachher. Nehme ich jetzt den? Ja, glaub schon, ne? Schöne Werte, schöne Werte. Ich liebe schöne Werte. So, dann Movia. Mach du mal den hier platt, der ist eh schon geschwächt. 5×2 Kobschlag plus Bruch. Muss natürlich reichen, aber ganz ehrlich, mit dem Bruch ist eigentlich eh schon gut bedient. Mache es sicherheitshalber hier, falls irgendwas daneben geht.
Gut. Dann haben wir den Move mit der Falle. Stab. Ich kann jetzt die Fallen nicht nutzen. Zu weit weg oder was? Hä? Alter, das hat die Waffe, die Falle für eine behinderte Reichweite. Sorry für den Kraftausdruck. Mann, das wusste ich doch vorher nicht. Moment, hätte ich den Ober nehmen sollen. Muss mal kurz zu Alfredo zurück. Kann mir einmal mal jemand sagen, dass es so ist. Mann, Mann, Mann. So, jetzt rennst du nicht mehr. Ihr wollt mich wohl gerade verarschen, ne? So, jetzt aber. Man immer dasselbe hier. So. Genau, jetzt wollte ich ja den per Falle zu mir holen. Weil der nur eine Reichweite bis da unten hin. Die Reichweite der Falle ist echt ein bisschen übel. So, es ist zwar ein Magier, aber könnte trotzdem reichen. Ja, du hast ja gute Power. Auch gegen andere Mages. So, mal kurz gucken. Also, es ist nur noch er direkt bei dem drin. Der ist ein bisschen weiter unten, der kommt nicht mehr hin. Aber es ist eh physisch, also spielt es ja keine Rolle. Dann habe ich hier noch den. Ja, natürlich bei dem kein. Oh, scheiße. Ich wollte gerade sagen, ja, ich könnte das Item einsetzen, um hier unten zu healen. Das Problem ist aber, ich habe keinen Kann, nachher wegzulaufen. Weil. 39 physisch. Ja, komm. Ich kann es riskieren. Kann ich so riskieren. Stelle ich dich mal nach hier drüben hin. Ich würde sogar. Ja, komm, direkt hier hin. Silber Großlanz oder Stahl Großaxt? Die haben Axt und Bogen, ne? Also wenn schon eher mit der Axt tatsächlich. Gut, bei 0 kann ich sowieso direkt wieder skippen, da bringt er nichts. Ja, Fogado, das war klar. Gleichfalls. Wieder Nuller. Oh, ein Einer. Krass. Ja, vor ihm hätte ich Angst. Ganz ehrlich. So. Die Drachen kommen oben, ansonsten kommt die unten aber nichts mehr. Na komm, machen wir schön hier die 4. Stufe.
Diamant Sigurd, ich meine, ihr seid stark genug. Oder Diamant vor allem. Der braucht keine Unterstützung. Mach mit Kriegerschwert, mit Andung. Ja, Kriegerschwert, komm. Höhere Trefferquote. Hasta la vista, Baby. Aber nicht ganz gerade von Level Up. Schade, schade. Wie sieht es denn hier unten noch so aus, hä? Ich habe auch noch Movia. Gucken wir schon beinahe. Louis Tiki, damit da würde gerade gar nichts mehr machen aktuell, tatsächlich. Das heißt, du nimmst mal den noch mit. Ich will mich unbedingt bei dir noch gucken, was du so für ein Level-Up und so hast. Also Level-Up im Sinne von, wie gut es bei ihm ist, muss ich so sagen. Bündnis, nicht nötig. Ich mache ganz normal mit Ephraim-Kombi. Vielleicht doch Bündnis. Gott sei Dank nachwechseln. Ja, Ephraim macht halt ein bisschen mehr Damage, das ist halt schon so. Ja, die Crit-Chance ist zwar hoch, aber ist mir trotzdem jetzt nicht. Gefällt mir jetzt nicht so sehr. Was darf es sein? Krieger, Meister. Natürlich Krieger. Vier Verzerrte gekillt. Das ist schon mal etwas. Ich gucke mal ein bisschen aufs Level. Achso, wir haben noch den hier unten, stimmt. Ganz vergessen. Wobei, der ist übel, aber auch immer ein bisschen schnell unterwegs wie Yunaka. Aber trotzdem mit Magic angreift. Okay. War ein bisschen schräg. Ah, der hält ein bisschen was aus hier unten. Ne? Da muss man sogar zu zweit ran. Sehr schön. Das gemacht, da fehlt nur noch einer. Enemine Mopel, du frisst Popel, machen den. Ja. Kurz gucken, wer könnte noch ein bisschen Heal vertragen. Wird hier vielleicht schon mal runtergehen, die Engage-Welt noch zu holen? Weil schauen kannst du nicht. Dasselbe gilt für euch. Ujirolin kann schon ein bisschen nach vorne gehen, mal zu gucken. Man kann einen Doppelgänger einsetzen. Ein Pogativ lasse ich jetzt tatsächlich einmal nach, weil es noch nicht wirklich nötig ist. Ja, nachher machen. Okay, könnte tatsächlich sein, dass momentan nichts mehr kommt, wa? Ich weiß, Mumi hat auch noch einen Pugativ sterben und natürlich gerne behalten. Da die Dinge sowieso ein bisschen selten sind.
Okay, ich kann nach vorne. Ich auf Michael, der braucht damit noch was Neues. Also sprich eine Aufladung, ja. Sehr gut, alles aufgehalten. Die 3 kommen gleich noch. Okay. Ja, ein Push-Rosen ist halt so eine Sache, war, aber ich glaube, ich kann noch einen Zug gut abwarten. Und dann die vielleicht sogar hier spawnen und dann mal gucken, wer also auf uns gestürmt kommt. Achso, oh, doof. Er hatte gar keinen. Aber ganz vergessen. Nee, Moment. Er hat ja kein Emblem ausgerüstet. Ja, das mit Emblem ist sowieso so eine Sache. Hat doch schon zu Beginn des Let's Plays mal ein bisschen so die Sorge auch für ein bisschen gegeben. Wegen, ja gut, ich meine, mit einem Emblem ist jetzt gar nicht mehr so wahnsinnig spannend oder so schwierig. Kann man so oder so sehen, ne? Ich meine, eben, du kannst das Spiel einfacher machen mit den ganzen Emblemen, vor allem mit den DLC-Emblemen, aber andererseits, es zwingt ja keiner dazu. Du könntest einfach sagen, ich habe keinen Bock auf Embleme und zockst ohne. Das geht ja auch. Aber ich ja die Idee dahinter im Prinzip. Und sei es denn darum, dass man halt vor allem die ganz alten Spiele wieder ein bisschen besser promotet, finde ich schon geil. Da muss man sagen, hat schon was. So, erzähl die alle mal nicht so. Jetzt bin ich gespannt, was sie macht. Oder er, oder wer auch immer. Und nur Drache? Krass. Stab habe ich eh nur Rettung und Fraktur, da bringen kann momentan beides nichts. Dankeschön. Was auch immer das für ein Item war. Ja, das sieht man zu dem Zeitpunkt noch gar nicht. Also der Drache, der kommt immer näher und näher. Was im Prinzip nicht schlecht ist. Vor allem, wenn ich das Ziel habe, ihn quasi anzulocken. Theoretisch natürlich mit Louis und Tiki noch besser anlocken, weil er 73 KP. Das würde eigentlich super gehen. Der haut ab. Hä? Haben die Angst vor mir? Okay, ist mal was Neues. Gut, Verstärkung kommt keine mehr. Wir haben unten insofern gut aufgeräumt. Aber ich bis jetzt sagen muss, ihm noch, ich glaube, für das härteste Kapitel, seit ich jetzt wieder aufgenommen habe, also sprich seit Folge 100, ist glaube ich immer noch das mit dem Ding gewesen. Sag schnell. Die Sidequest mit Sigurd. Das war schon heavy auf einer anderen Stufe, muss er zugeben. So. Schön nach vorne. Also mit Kanter ist auch heavy. Ja, dann gibt es halt so Dinge, wo ich mir sage, wenn ich wieder mal irgendwann Engage mal zocken sollte, muss ich dringend daran denken, erstmal die ersten FP für Kanter aufzusparen, weil so wichtig, das brauchst du unbedingt.
Natürlich möglichst bevor du die Ringe verlierst, hä? Also möglichst vor Kapitel, was war es, 10 oder 11 oder so rum. Und dann, ja, Vehemenz natürlich auch cool, vor allem für die schnellen Charaktere, die anderen vielleicht eher vor allem mit der Sternenkugel und so. Also mit Tiki oder mit Linie ein bisschen mehr Erfahrungspunkte zu kriegen, die man ja von Edelgar bekommt. Also vor allem DLC-Dinger, also bis auf das mit Kanter. So ein Drache kommt halt schon sehr nahe ran. Ja komm, machen wir erstmal einen Drachen platt. Ja, definitiv guter Damage. Dass ich selber getroffen werde, kotzt mich etwas an. Ja, das Problem, ich greife halt zuerst an, deswegen kann ich mich noch nicht heilen. Es sei denn, Chloe crittet einmal. Oder weicht aus, das ist die andere Variante, gefällt mir auch. So, Diamant-Sieg, oder? Ihr seid ja kurz davor. Du hast hier eine Waffe für die Reichweite. Jetzt gibt es ein leckeres Tomahawk-Sandwich. Und erstmal einfach ein Stück vom Tomahawk, ja? Oh, Alter, übertreib noch. So, ich lasse ihn hier. Das passt. So, kurz auffrischen. Und ja, ich nehme den Schleich mir von rechts an. Tatsächlich. Beziehungsweise, ich würde sogar sagen, vielleicht ein bisschen in der Mitte. Das sind die beiden, ne? Ist natürlich mit Dingis angreift. Okay. Was hat der für ein Ding? Karneval. Legendäres giftiges Kurzschwert mit Schmetterkraft. Kann erst lange Initiieren des Kampfes. Ah, okay. So ein Ding gibt's auch. Ja, aber es... Wobei, es steht ja physisch. 50 ist schon viel, hey. Alter Schwede. Tut sogar den weh. Dabei, krass, Team hat sogar mittlerweile mehr Verteilung als... Achso, warte mal. Dann gerade die falschen gewesen. Hier, Louis Tiki. Die wollte ich, gut. Hat der andere schon wieder gehabt? Ja, Messer und Magie, ja. Lass vorne noch kurz heilen. So. Ja, komm, riskieren wir es. Stahlgroßlanze, Kontern, naja, mit dem Speer natürlich.
Oder auch nicht. Ja, also der Drache würde näher rankommen, der Rest nicht. Das testen wir direkt mal kurz. Warte mal, jetzt haben wir gerade ein bisschen zu viele Truppen auf der rechten Seite. Können wir hier nur gucken, ob irgendwie magiemäßig mich jemand angreift. Ja, von denen hier hinten. Ja, Falle zum Beispiel oder Stärkung. Gut, die Falle müssen wir erstmal treffen, ne? Gut ausgewichen, Louis. Entschuldigung, ich lache mehr als ich sollte. Oh, er kriegt die Quittung dafür. Also ein bisschen niedlich. Jetzt kommt die Verstärkung von da. Und von dort auch noch. Ja, komm ey, also. Also Louis kann ja vieles, aber jetzt das alleine managen. Wobei, wenn die Dinger da hinten platt kriege. Was hier? Ihr scheiß Mages. Brennt in der Hölle. Ja, den Rest getroffen. Gut, wisst ihr was? Wir gehen in die Offensive. Ich habe keinen Bock mehr drauf. Obwohl. Dann nur noch den mit Elfenlicht. Eventuell ein bisschen Schaden machen, da ist klar. Aber ich kann nicht doppeln. Die anderen machen gar keinen Damage. Also warum sollen wir uns erstmal vielleicht um die in der Nähe kümmern? Lebt gerade tatsächlich. Warte mal. Das müsste eigentlich klappen, ne? Okay, ist aber nur der mit Elfenlicht. Macht 37 magischen Damage. Das blockt sie locker, sie blockt es auch. Speedmäßig wird auch nicht gedoppelt. Okay, da muss man gar keine Sorgen machen. Das kriegen die locker hin. Ich habe noch... Wo ist jetzt Hortensia mit der Rettung? Ja? Nein, sind nur die Dinger. Ich will auch engagen, wenn eine andere Variante. Aber jetzt sie mit der Rettung direkt genutzt, um anzugreifen. Ja, ist super. Eventuell mit Movi auch eine Variante gewesen, ne? Sie Platz zu kriegen. Warte mal ganz kurz. Also Angriff von Louis fand ich schon gut, da kann man so belassen. Beim Movia ist, er kommt nicht weg da, wenn ich die angreife. Aber dafür hätte ich die Rettung eben. Wie schon mal erwähnt.
Gehe ich bis auf 30 runter. Sogar umgekehrt machen können, damit Movi die Erfahrungspunkte kriegt. Wobei, bringt nicht viel, wie wir gerade sehen. Jetzt bin ich hier außerhalb der Gefahrenzone. Ich kann Movi ja kurz zu mir holen, dank der Rettung. Das ist aber aktuell nur Louis vorne. Aber wenn es vielleicht ein bisschen gemein ist. Hä? Wieso ist er jetzt trotzdem... Ich hab doch gerade... Oh, das ist wieder mal so ein Ding, ey. So. Hortensia, kannst du ihn bitte schnell heilen? Pflege. Ja, machen wir das Gleiche mittlerweile. Dann gehen wir doch mal hier kurz in die Offensive. Was die da gerade angreifen wollen, nervt mich ein bisschen. So. Ja, ich mache einen Bruch, da ist mir auch klar, aber ich suche deswegen gerade nach der Variante. Ja. Das ist irgendwie auch anders geplant. Obwohl. Ich kriege gerade so eine schlechte Trefferquote, habe krass. So, schon mal in die Richtung, wo sie eigentlich auch nachher hin sollte. Aber in der Engager kriegt deswegen nicht irgendwie eine größere Reichweite. Leider. Wähl ist halt jetzt einfach schon ein bisschen mühsam, muss ich leider zugeben. Es greift offenbar auch nur physisch an. Wir haben aber noch einen Mage hier. Ich riskiere es trotzdem mal, indem ich schon mal hier ein bisschen näher rangehe. Was da jetzt kommt, ist ein Magier, der Pharon macht 42 Damage, nichts mit Doppeln oder so, das heißt, muss man gucken. Aber solange natürlich alle mehr als 42 KP haben, dürfte sowieso nichts passieren. Wegen von 6, platziert er trotzdem mal hier hin. Du hast auch 6, dann gehst du hier unten hin. Und jetzt wird spannend. Was gerade? Oh, verdammt.
Ui. Ja, er muss da weg. Aber sowas von. Das heißt, scheiß drauf, jetzt muss ich Louis sage ich schon. Jetzt muss ich Ding platt machen. Jetzt muss Will draufgehen. Verstärkung unten ist mir egal. Okay. Jetzt Engage-Zeit. Wir machen, wie wir es kennen, Trick 17. Wenn nichts mehr geht, helfen nur für die Doppelgänger. Dann fliege ich mal hier ein bisschen nach unten. Jetzt, hier wird es auch gleich richtig spaßig. Da kann ich jetzt viel ausrichten. Ein Helferschwur mit Veronica wäre auch eine Option. Der hält ein bisschen was aus hier. Junge, Junge. So, gehen wir nach unten. Wir müssen eigentlich halt auf den Doppelgänger los. Der nicht, das heißt, wir müssen noch Feuerplack kriegen. Ballets Fähigkeit aber nicht vergessen. Ich habe Veronica noch. Kann man auch mal testen. Jetzt muss man mal gucken, wie positioniere ich mich, um je nachdem noch einen Gegner Platz zu kriegen. Gut. Fogado soll den Typen links, also beziehungsweise hier drüben platt machen. Nee, ich glaube tatsächlich weniger. Ich würde Chloe Ephraim nach hier drüben buxieren. Weil er soll auch auf den Doppelgänger losgehen. Das heißt, alle Truppen nach hier drüben. Sternlaub Blitzscharm 54, ja, aber warum soll er uns angreifen, wenn er die anderen angreifen kann, ne? Also müsste eigentlich funktionieren. Immer noch, trotz allem. Ganz bis dahin komme ich nicht. Da ist für das Bündnis, dafür ist noch ein bisschen zu früh. Gehen wir mit euch beiden hier hin. Und ja, Freunde, das ist schon alles geplant soweit. Ja, macht die schon platt, aber will ihn eigentlich lieber hier vorne haben. So, wir haben zum Glück eine große Reichweite. Und viel Spaß, die alle mal ein bisschen durchzukitzeln. Genau,
hier mit Veronica, also sprich die Kombi. Ich brauche hier gerade Lanze. Die kann ich, wenn der Ex Lanzen nutzt. Oh, nee, machen wir farblos. Wir brauchen Helden! Jetzt mehr denn je. Ein weißer Level 4. Magie beendet ein bisschen mehr. Sehr schön. Und Tanz der Göttin. Kann mit leben. Gut, dann schnell wieder nach draußen. Also, jetzt nochmal gucken. Doppelgänger, kein Doppelgänger. Die auch nicht. Also die 4 direkt platt machen. Man tut nur 4 bewegen kann, also wird so oder so nicht ganz aufgehen. Aber scheiß drauf. Ja, aber noch hin hier. Das Sternlochblitz macht 117 Schaden. Du hast ja auch einen Schaden. Ich meine, klar, ich habe noch extra deswegen auch den Ding noch, kann ich kurz sagen. Ja, ein extra Stein von Tiki oder Louis. Kann durchaus sein, dass jetzt Wähl auf mich losgeht. Ja, von dem her auch gar nicht mal so schlecht eigentlich. So, kurz gucken, hier könnte noch bis ganz nach oben. Wer wäre der Schwächste von denen? Jetzt muss ich so fragen. Bogen, gut, der ist schon ein bisschen angekratzt. Obwohl, warte mal. Vielleicht kriegen wir es noch hin. Oh, come on. So. Gehe ich mal hier unten hin, weil ich habe doch hier noch meinen... Ja, aber nicht mehr. Haben wir den schon eingesetzt oder was? Scheiße, ich dachte, die hätten noch... Ah, Mist. Da natürlich von der ärgerlichen Sorte eine von der heftigsten. Wie so schön heißt. Ah, Kacke, da hätte es noch. Ah, ein Spezialangriff von Sigurd halt. Und dann gehe ich mal bis hier hin. Weil ich will auch verhindern, dass der nachher hier unten hin, also zu ihr hingeht. Ah, so schade, so schade. Eine Waffe, mit der ich gut ausweichen kann. Nein, Silberkling! Oh, die falsche. Egal. Klappt mein Plan? Gut, hier klappt er schon mal, das war zu erwarten. Aber die Frage ist, ob es bei Ding auch klappt bei Whale. Natürlich nicht. Gut, vielleicht hat das ja denselben Effekt quasi, ja, mit so einem Teil.
gut. Die Typen unten ignorieren wir, Freunde, weil an die kommen nicht mehr ran. Das wird eher schon ein bisschen schwierig. Da kommt einfach endlos Truppen, oder? Junge, Junge, was ist los mit denen? Also, ich kann natürlich trotzdem mit Mobi noch was reißen. Die Frage ist, kann ich da noch was machen? Feuerlanze, oh, ist natürlich schön. Ihr könnt natürlich auch hier versuchen, so mit Silber Großlanze. 37, oh, das ist ein bisschen wenig. Aber erstmal. Einfach nur, weil ich es kann. Halte durch, Marv. Gleich bist du gerettet. Also nur 20 in dem Modus gerade. Das heißt jetzt eigentlich perfekt bei dir, oder? Um mal kurz aufzuräumen. Nein, dem noch scheiße. Ich muss jetzt noch brechen. Ja, dafür hat sie zu viel Power tatsächlich schon wieder. Weil sie macht, es wähle einfach mal eine Schießbudenfigur. Mit Peschkatz. Also gut zu treffen ist echt schwierig, gell? Junge, ist sie schnell. War schon ein super Saiyajin. Dann mal hier hin, falls gleich Makel da noch näher ran will. Kataklysmus. Ja, magiemäßig wird es schwieriger gegen die. Och ja, du, wenn ich sowieso nicht treffe, dann kann er direkt mit dem Kataklysmus loslegen. So, schön hier stehen geblieben. Wollte noch einmal brechen, ne? War eigentlich mein Ziel. Alter Schwede. Die Kombi haut schon rein, ey, mit Chloe und Erika. Das ist schon nicht ganz so übel, würde ich schon mal behaupten. So viel hat sie nicht mehr, ist noch eine Energieleiste. Ich kann mir schon mal ein bisschen überlegen, was ich mit dem Rest der Truppe noch mache. Hier engagen, ja natürlich, allein schon wegen FP. Na groß IT und so bringt ja nichts mehr, weil ihr macht die Typen hier sowieso direkt platt. Die Truppen da unten kümmern mich ja gar nicht mehr. So, Hortensia Veronica. Ja, der hat auch ein paar coole Moves drauf. Ja, oder auch nicht. Mal immer eine Stärkung hier. So, gebrochen ist ihm noch nicht, daher müssen wir ganz kurz noch nachholen.
Echt schön, wenn ich sie nicht treffe. Junge, Junge. Was ist los mit dir? Ja, aber es ist natürlich unser Brechler, hä? Sehe ich gerade. Egal, das ist ein Fall. Aber sie wird trotzdem sie einfach killen. Weil sie einfach sich sagt, jo, ich bin sowieso ganz geil. Viel cooler als alle anderen. Und wenn sie natürlich auch recht hat, und ach hier, die macht sich einfach alle platt. Ja, mit der kleinen süßen Muschel. Boom, boom, boom. Mit 15% getroffen. 15%. Alter. Was ist doch nicht hier? Ja komm. Mal so in die Nähe gehen kann er trotzdem noch. Oh, jetzt mache ich Damage. Ja, aber ich will sie nicht killen, soll ich Michael überlassen, also wird sie Feuerlanze bleiben. Ja, du, sagen wir so, mit einer Sternkugel dazu könnte es was werden. So, das mache ich jetzt nur aus dem Grund, damit ich noch den bringen kann. Das ganz große Opfer. So, jetzt habe ich ja auch noch Louis Tiki. Kann ich den noch einsammeln gehen? Okay. Argumente, sonst habe ich glaube hier nicht mehr viele. Ich meine, ihr kommt, oder er kommt natürlich sehr weit nach unten. Ich kann auch hier schnell fix noch aufräumen. So, Freunde, beenden wir's. Lucina gegen Marv, das passt ja, ey. Jo, perfekt eigentlich. Eine bessere Waffe? Nö. Tja, Veli kann es nicht fassen.
Und ich kann sich fassen, dass wir bereits am Ende der Folge angelangt sind. Wie es weitergeht hier bei Fire Emblem Engage. Ob Vale besiegt ist, ob wir sie zurückbekommen, sprich die wahre Vale und natürlich auch Marth und so weiter und so fort. Das und vieles mehr das nächste Mal. Bis dahin, ciao zusammen.